Hallo YouTube, hier ist er wieder, der Sven, euer Küchenmagier. Wir haben heute den 25.05., wenn ich jetzt das richtig gesagt habe. Ich glaube wohl ja, ne? Jawohl, heute ist der 25. Mai. Wir haben Beltane, das Mondfest und Fruchtbarkeitsfest. Und wie ihr ja unschwer erkennen könnt, endlich wieder in der Natur. Es ist alles am Powern wie verrückt. Es ist grün, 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 grün. Wo immer man hinschaut, wahnsinnig grün. Die Vögel, die sind im Hintergrund am Schreien und am Zwitschern. Und es ist einfach nur schön, hier zu sein. Aus meiner eigentlichen Heimat Berlin wäre so das aus Parks nur möglich gewesen, aber das hier am Hülser Berg, wo ich mich befinde, ist ja laut der Legende her, hat hier ein Riese seine Schubkarre abgeladen, daraus ist er entstanden. Ja, und hier existierten ja früh auch Zwerge, die sich ja geopfert haben für ihren König, weil der sich ja wohl verliebt hat, die altbekannte Sage. Da haben sie halt Gruppenselbstmord begangen. Sehr solidarisch haben sie sich ihrem König erklärt. Aber ich bin immer wieder gern hier. Alleine für die Entspannung, für die Ruhe, der Natur zu lauschen und alles wieder zu sehen, wie es aufs Neue gedeiht, wächst. Und hin und wieder entdeckt man auch Kostbarkeiten, wie zum Beispiel kleine Wildblumen, die ich vorhin schon gesehen habe, oder spielende Schmetterlinge. Ist einfach klasse. Ich mal schauen, vielleicht finde ich sogar noch mal die Blümchen. Die habe ich hier nämlich gesehen. Und ansonsten lasse ich es einfach mal einen Moment laufen. Und zeige euch das hier mal alles, wovon ich immer wieder fasziniert bin. Man entdeckt auch immer wieder neue Sachen. Letztens, wie gesagt, habe ich ja hier einen Frosch entdeckt. Einen Laubfrosch. Und mal sehen, was mir heute noch alles über den Weg läuft. So, mal gucken, ob ich jetzt die Blume finde. Wie gesagt, alles ist am Blühen, alles am Wachsen, am Sprießen, wie jedes Jahr. Aber dieses Jahr, sag ich mal, haben wir ja viele kalte Tage zwischendurch auch wieder gehabt. Umso mehr freut man sich über jeden Sonnenstrahl, der kommt, und genießt ihn in vollen Zügen. Ja, ich glaube, ich finde sie nicht mehr. Sie stand hier auf jeden Fall, vielmehr lag. Ja, Moment, mal gucken. Aber hört euch das nicht an, denn the Sound of Nature könnte man dazu auch sagen. Und den genießen wir jetzt einfach mal zusammen. Oh, ich habe sie leider nicht mehr gefunden. Aber auch die Fahne hier. Alles am Wachsen. Ja, hier war übrigens die Stelle, wo ich dann den Frosch entdeckt habe. Den Laubfrosch. Ja, und da ja auch Beltane das Fest der Fruchtbarkeit ist, werde ich dieses heute mit meiner Freundin ausgiebig feiern. Wie? Das gehört weniger auf den Kanal, weil, ja, das sagt ja schon alles, ne? Ach, hier, seht an. Die eine Blume habe ich nicht mehr entdeckt, aber dafür jetzt eine neue noch. Eine kleine gelbe. Mit Knospen. Und mein kleines Bäumchen, was ich übrigens von hier letztens mitgenommen habe, das heißt, es war noch gar kein Bäumchen, es war vielmehr eine kleine Eichel. Die ist sage und schreibe was zu meinem kleinen Yggdrasil geworden.
hat sich prächtig entwickelt, hat große Blätter ausgetrieben und wächst jetzt zu einer schönen Eiche auf unserem Balkon. Kann ich euch gerne bei Gelegenheit auch nochmal zeigen. So. Aber jetzt sage ich erstmal vorab für mein erstes Blatteenvideo dieses Jahr mit The Sound of Nature, den man ja wunderbar im Hintergrund hört. Viel Spaß bei diesem Video mit dem Sound der Natur und beim Anschauen. Bis bald und viel Spaß euch allen zusammen bei Blatteen. Ciao, ciao.